Das Thema der Homosexualität in der modernen Welt ist kein leichtes Thema. Es ist ein tiefgreifendes und ich finde auch ein politisches Thema. Hier geht es nicht um die persönliche Freiheit, nicht um die Wahl seiner eigenen sexuellen Orientierung, wie man es versucht zu interpretieren. Diese ganze Propaganda der Homosexualität ist nur ein Versuch, die menschliche Natur und die menschliche Ethik einer tiefgreifenden Wandlung zu unterziehen, mit dem Ziel, die Menschen in Geschöpfe zu verwandeln, die sich absolut manipulieren lassen, die ihre eigene Identität nicht mehr sicher sind, die nicht einmal wissen, welches Geschlecht sie haben, ob sie Männer sind oder Frauen. Dem Menschen wird seine fundamentale Identität entzogen, die ihm gegeben ist. Es gibt mehrere Ebenen der menschlichen Identität. Die erste und damit die wichtigste ist die sexuelle Identität. Bin ich ein Mann oder bin ich eine Frau? Bereits im Kindesalter erkennen wir auf eine oder die andere Weise, wer wir sind, durch Rollenspiele, durch die Veranlagung, durch die Entwicklung hormoneller, psychologischer Initiation. Es wird einem erklärt und er fühlt es auch selbst, ob er ein Junge ist oder ein Mädchen. Die zweite Ebene der Identität, und sie gehört ebenfalls zu den grundlegendsten, ist die ethnische Zugehörigkeit. Wir werden als Russen, Juden, Letten, Chinesen, Hindus geboren. Wir haben in diesem Sinne irgendeine Identität. Die dritte Ebene ist die politische Identität. In Wirklichkeit werden wir rot, rechts, links oder Zentristen oder uns ist es absolut egal, was in der Welt geschieht. Das ist übrigens auch eine politische Haltung. Die vierte und die höchste Ebene ist die religiöse Identität. Wenn du dich mit irgendetwas Absolutem in Verbindung bringst, an etwas Ideales glaubst, das du dir gar nicht richtig vorstellen kannst, all die Holzsplitter vom Heiligen Kreuz, die Nägel aus den Händen Christi, die an den Höfen der Habsburger und anderen königlichen Monarchen in Europa im Überfluss vorhanden waren, sind ein Versuch gewesen, das zur Geltung zu bringen, was für den Menschen das Wichtigste ist, was mit seinem Leben und was noch wichtiger, mit seinem Tod in enger Verbindung steht. Ich kann mich noch an ein Gespräch mit einer Dame aus dem Deutschen Bundestag erinnern. Sie gehörte der Fraktion Die Grünen. Sie war natürlich eine Lesbe, worüber sie selbst übrigens mit Stolz berichtete. Sie sagte, ja, wir werden die Homosexualität an den deutschen Schulen im Unterricht propagieren, weil dies den Testosteronspiegel bei den Jungen senkt und somit das Gewaltpotenzial bei ihnen reduziert. Dies ist die bessere Methode gegen die Wiedergeburt von Neonazismus. Wir werden die Geschichte neu schreiben. Wir werden die Kultur der Menschheit verändern. Wir werden aus ihr alles austreiben, was als Chauvinismus oder Intoleranz zu den andersartigen sexuellen Praktiken gelten könnte. Das bedeutet, dass die sexuelle Perversion, das heißt das, was im Verlauf der Jahrhunderte als Abweichung von der Norm angesehen wurde, das wird jetzt für richtig erklärt, für normal. Es wird schon beinahe zu einem Zeichen der Freiheit und zum wichtigsten Merkmal der Selbstverwirklichung erklärt. Darauf wird eine gewaltige Propaganda ausgerichtet. Meine Position ist die folgende. Ich werde mich niemals ins Schlafzimmer anderer Menschen hineinschleichen wollen, um herauszufinden, wer sie sind und was sie dort treiben. Sie sollen doch machen, was sie wollen. Das ist ihre Privatsache. Beschäftigt euch meinetwegen mit Selbstbefriedigung, aber im eigenen Haus. Wenn man aber das alles öffentlich zur Schau stellt, wenn man hier Umzüge organisiert, die man heuchlerisch und ausweichend als Gay-Paraden bezeichnet, wenn man Kundgebungen und politische Aktionen der Homosexuellen veranstaltet, dann wird es zur Politik. Die homosexuelle Propaganda ist heutzutage eine politische Frage. Deshalb ist der Kampf gegen die öffentliche Propaganda der Homosexualität nicht der Ausdruck irgendeiner Homophobie oder Intoleranz gegenüber anderen Menschen, sondern das ist der Kampf gegen die erstickende politische Offensive, die gegen uns als Menschen geführt wird, gegen all die Menschen, die ihr Geschlecht, ihre Volkszugehörigkeit, ihre politischen Ansichten und ihre Religiosität besitzen, die im klassischen Sinne des Wortes vollwertige Persönlichkeiten sind, die auf den Straßen und Plätzen von Berlin, Rom und anderen Städten in einer perversen, verzerrten Gestalt, genau wie auf den Gemälden von Boss herumtanzen. Das ist doch ein Krieg, ein offener Krieg, und sie schämen sich nicht darüber, offen zu sprechen. Das ist ein Krieg gegen die Ethik, gegen die Welt, die wir von Kindheit an als eine Welt der Kultur und der Geschichte kennen. Wenn dieser Krieg fortgeführt wird, wenn wir die Niederlage hinnehmen müssen, dann werden unsere Enkelkinder in einer ganz anderen Welt leben, in einer Welt, wo sie in den Schulen von den Lehrern unterrichtet werden, die sich offen zur Homosexualität bekennen, wo die Homosexuellen das Recht bekommen, Kinder zu adoptieren. Das bedeutet
bedeutet, dass die Homosexualität weitergegeben wird, weil das alles eine psychische Lenkung darstellt. Zu einem Homosexuellen wird man im jugendlichen Alter, auch dadurch, dass einem gesagt wird, hab keine Angst, schaue in dich selbst hinein, erkenne, was da in deiner Seele wirklich ist, was für Gewohnheiten, welche Interessen du von Kindheit an hast, hab keine Angst vor deinen Merkwürdigkeiten. Das wird jungen Menschen gesagt, die mit ihrer Sexualität naturgemäß noch einige Probleme haben, Probleme, die ganz selbstverständlich sind für Menschen, die ihre Unschuld noch nicht verloren haben, die noch kein normales sexuelles Leben eines Erwachsenen führen. Er ist noch überwiegend von den Mythen über die Sexualität beherrscht, die für die schöpferische Entwicklung seiner Persönlichkeit so wichtig ist. Und gerade deswegen ist der Kampf gegen diese Erscheinungen ein Kampf für die Freiheit, für das Menschsein, für das menschliche Bewusstsein und für die Zukunft und keineswegs ein Kampf für irgendeine Homophobie oder wie man sagt, für irgendwelche chauvinistische traditionelle Mehrheit. Nein, das ist ein Kampf für die Freiheit, für das Recht, ein Mensch zu sein, ein Mensch der Geschichte, ein Mensch der Kultur, ein Mensch, an dem man keine Experimente machen darf. Das ist ein Kampf gegen jene, die uns sagen, dass sie die Homosexualität propagieren werden, damit wir aufhören, Männer zu sein, damit wir aufhören, Soldaten zu sein, damit wir aufhören, Widerstand zu leisten und damit wir schließlich aufhören, Frauen zu lieben. Wir werden es ihnen nicht erlauben, uns zu verändern. Wir werden Widerstand leisten und dieser Widerstand wird ein politischer Kampf sein. Ich bin überzeugt, dass dies ein politischer Kampf sein sollte und ich bestehe darauf.